Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Jane. Ich hätte irgendwie Lust auf einen Naturwein, ein gemütliches Gespräch und dann vielleicht so eine Käseplatte. Heute stürzt man komplett ab, oder? Ja, ich weiss nicht, ich werde morgen fit sein. Weißt du, dass ich etwas vom ganzen Tag habe? Nein, das kann es jetzt nicht sein, oder? Bitte nicht, es ist noch viel zu früh. Also ich denke, wir haben noch viel mehr Zeit miteinander. Wäre morgen jemand dabei, um zu squashen? Wir können ja natürlich auch brunchen. Ich habe eine neue Siebträgermaschine. Der Kaffee ist ein Träumchen, ich sage auch. Wir könnten natürlich auch bouldern. Und können wir eigentlich die Musik ein bisschen leislicher machen? Man kann sich ja gar nicht mehr unterhalten.